Herzlich willkommen zu dieser Predigt von der GVC Winterthur. Wir hoffen, dich können es inspirieren und macht dir doch ein paar Gedanken dazu. Im Juni 2023 auf unserer Israel-Reise, meine Frau und ich, wollen auf den Karmel gehen. Ich habe gewusst, dass es auf dem Karmel ein Elia-Denkmal und einen schönen Aussichtspunkt gibt. Was ich nicht gewusst habe und was auch auf Google Maps nicht so klar rausgekommen ist, dass der Karmel nicht ein Ort ist, sondern ein Nationalpark. Und ich habe also dort den Stecknadelkopf eingegeben, Route rausgesucht und treu sind wir dort hinten gefahren. Es ist dann so ein hügeliges Gebirge oder Gelände gekommen und aus den Strassen sind Strössli geworden, aus den Strössli sind Wege geworden, aus den Wegen Wanderwege. Und irgendwann haben wir gemerkt, ich glaube, wir kommen da nicht an das Ziel, das wir gedacht haben. Sind wir irgendwo im Nirgendwo gestrandet und haben dann mit unserem kleinen Mietauto versucht, da die Offroad-Situation zu lösen und umzukehren. Und nach einer, ich sage mal, engagierten Diskussion. Ich bin nicht so entspannt, wenn wir uns verfahren. Genau. Haben wir dann nochmal einen zweiten Anlauf genommen und sind schlussendlich angekommen beim Elia-Denkmal. Das Beweisfoto seht ihr da auf dem Screen. Ihr seht da zwei harte Krieger und vorne mich. Und an dem Ort, wo das Denkmal steht, hat es einen schönen Aussichtspunkt, wo man so eine richtige Weitsicht hat. Und bei schönem Wetter sieht man dort bis zum Mittelmeer. Das ist also so ein Ort, wo man eigentlich dort bis zu der Küste sieht. Und das Bild werden wir ein bisschen stehen lassen im Hintergrund, weil wir den Faden aufnehmen von letztem Mal. Wir sind ja in dieser zweiteiligen Serie zum Leben von Elia aus dem Buch von 1. Könige. Und wir haben letztes Mal mit dem Dani Weber vom Elia gehört, sein Name heisst «Mein Gott ist Jahwe». Und der Elia ist geschickt worden von Gott zum Ahab, zum König vom Nordreich Israel und seiner phönizischen Frau, also eine ausländische Frau, die auch ihre Götter importiert hat, namentlich den Gott Baal. Und er hat dem König und der Königin und dem ganzen Volk müssen eine Dürre und eine Hungersnot ankündigen. Während 2 Jahren hat es nicht mehr geregnet. Erst, wo Gott dann den Elia wieder geschickt hat und auf den Berg gekommen ist, hat es einen grossen Showdown gegeben dort. Vielleicht die letztes Mal da waren, erinnern sich, oder die Geschichte kennen, dass die Baalspriester, 450 Baalspriester und 400 Aschera-Priester, dort versucht haben, den Baal dazu zu bewegen, sich zu zeigen, und nichts ist passiert. Und Gott hat sich dann mächtig gezeigt beim Elia. Dort nehmen wir den Faden wieder auf und geregnet hat es noch nicht, aber der Elia hat gewusst, es kommt und hat dem König gesagt, hey, es wird bald regnen kommen. Und wir lesen dann miteinander im 1. Könige 18, wie das weitergegangen ist. Elia aber stieg auf den Gipfel des Karmel hinauf, kauerte sich auf den Boden und legte den Kopf zwischen die Knie. Er war also am Betten. Dann sagte er zu seinem Diener, geh und schau zum Meer hinaus. Der Mann ging und schaute, und dann sagte er, ich sehe nichts. Okay. Elia sagte zu ihm, geh noch mal hin. Und 7-mal ging er hin. Und dann heißt es, beim 7. Mal endlich meldete ihm der Diener, ich sah eine kleine Wolke, etwa so groß wie die Hand eines Mannes über dem Meer auftauchen. Das Regenwunder, das sie gebraucht haben, wo sie über 2 Jahre darauf gewartet haben, das hat auf sich warten lassen. Der Elia hat betet um die Versorgung von Gott, um den Regen, und hat seinen Diener geschickt, schauen. Und vielleicht ist er auf den Aussichtspunkt, vielleicht an einen anderen Ort, in dem Karmelgebirge, und hat in die Ferne, in die Weite geschaut. Er hat gesagt, ich sehe nichts. Kommt also wieder zurück und Elia steht dann am Betten. Und so geht das Spiel. Das 2. Mal schickt er ihn. Das 2. Mal geht er schauen, das 2. Mal sieht er nichts. Das 3. Mal, das 4. Mal. Hat Elia vielleicht Zweifel gehabt? Hat der Gott wirklich richtig gehört? Ist der Diener vielleicht genervt gewesen, weil er gedacht hat, super Spiele da, schickt er mich da rauf, oder? Selber schauen. Seht ihr, dass nichts passiert? Immer wieder in der Bibel sehen wir das und auch in unserem Leben, dass manchmal zwischen dem Moment, wo Gott etwas verheißt und verspricht, zwischen dem Moment, wo er sagt, hey,
ich werde eingreifen. Und der Moment, wo es effektiv passiert, eine längere Zeitspanne zwischen ihnen ist. Da gibt es ganz viele Beispiele in der Bibel und vielleicht auch in unserem eigenen Leben, dass zwischen der Verheißung und zwischen der Erfüllung der Verheißung eine längere Zeit liegt. Und Zahlen in der Bibel haben oft eine Bedeutung. Und Zahl 7 steht für die Vollkommenheit, im Sinne von ganz oder alles. Und könnte es vielleicht sein, dass die Geschichte uns zurufen, auch in unsere Situationen hinein, wo wir eben Ausschau halten auf das Wunder oder auf die Verheißung, auf die Erfüllung von dem, was Gott gesagt hat, mit Geduld und mit Ausdauer, dass man manchmal eine Zeit aushalten muss. 7-mal vielleicht, bis es endlich so wie war. Vielleicht hätte Elia seinen Diener auch 8-mal geschickt oder 10-mal oder 100-mal. Vielleicht steht die 7-mal für die Vollkommenheit. Das heisst, so lang, ganz, bis es erfüllt worden ist. Und vielleicht ist für uns auch da so ein Zuspruch, hoffnungsvoll und glaubensvoll weiterzubeten. Vielleicht bist du schon lange da. Betest darum, dass Gott seinen Arm bewegt, dass er im Leben von dir oder von anderen Menschen wirkt, dass er sich zeigt. Vielleicht kann uns das eine Ermutigung sein, nicht aufzugeben und dran zu bleiben in unserem Glauben hinein, auch wenn es manchmal ein Zeitchen braucht. Mir ist ja die Geschichte in den Sinn gekommen von dieser bittenden Witfrau, die Jesus durch das Gleichnis erzählt und sagt, die bittende Witfrau ist so oft zum König gegangen und hat ihn genervt mit ihrem Gebet und Anliegen, bis er irgendwann mal gesagt hat, auch wenn ich keine Lust habe, ich gebe das einfach. 2 Jahre lang haben sie darauf gewartet und endlich hat Gott sich gezeigt. Und ich glaube, Elia hat gehofft, erwartet vielleicht sogar damit gerechnet, dass jetzt das grosse Umdenken passiert. Das Ganze war ja nicht eine Inszenierung einfach so gewesen, sondern es sollen die Menschen zurückrufen und sagen, ihr seid dem Baal nachgefolgt und ihr habt den Baal verehrt, aber er ist nicht der wahre Gott. Kehrt um, kommt zurück und verehrt Jahwe, den Gott von euren Vorfahren, den Gott, der aus Ägypten herausgeführt hat. Wir lesen weiter im Kapitel 19, wie es weitergegangen ist. Elia hat also damit gerechnet, dass etwas passiert. Wir lesen aber da im Vers 2, daraufhin schickte Isabel einen Boten zu Elia und ließ ihm ausrichten, die Götter sollen auch mich töten, wenn ich nicht morgen um diese Zeit das Gleiche mit dir tue, wie du es mit ihnen gemacht hast. Da bekam Elia Angst und floh um sein Leben. Er ging nach Beersheba in Juda, dort ließ er seinen Diener zurück. Er aber ging eine Tagesstrecke weit in die Wüste. Schließlich sank er unter einen Ginsterstrauch nieder, der dort stand und wollte nur noch sterben. Ich habe genug, Herr, sagte er. Nimm mein Leben, denn ich bin nicht besser als meine Vorfahren. Jetzt hat Gott sich so mächtig gezeigt, hat ein unglaubliches Wunder da. Vor Hunderten von Leuten, das ganze Volk war versammelt. Gott hat sich so mächtig gezeigt. Elia hat erlebt, Gott ist da, er versorgt mich. Während 2 Jahren hat er ihn nicht im Stich gelassen. Er hat das grösste Wunder gesehen, er war der grosse Held. Aber offenbar hat das Zeichen von Gott nicht so eine Wirkung gehabt, wie er es sich gehofft oder erwünscht hat. Am Schluss sogar so fest, dass der grosse Gottesmann all sein Vertrauen verloren hat. Er war so enttäuscht, so verunsichert, so desillusioniert von dem, was da eben passiert oder nicht passiert ist, dass er die Angst gepackt hat, die nackte Angst, und er ist geflüchtet um sein Leben. Aufs grosse Hoch mit dem unglaublichen Wunder folgt ein tiefes Loch. Und wie tief das Loch ist, das lesen wir in diesem Text drin. Es ist so tief, dass es Kartenhaus vom Leben von Elia in sich zusammenbricht. Es zieht ihm den Boden unter den Füßen weg und er fällt schier ins Unendliche hinein. So verängstigend. Und wenn wir das da lesen, dann klingen das Symptome von psychischen Erkrankungen an, wie Burnout, Depression, sogar Suizidalität. Etwa 35% der Schweizer Bevölkerung leidet unter psychischen Herausforderungen. Etwa 8-10% leiden unter Depressionen oder unter Suizidgedanken. Also wir können davon ausgehen, dass es auch unter uns da Menschen gibt, die Schwierigkeiten haben, die vielleicht in dieser Art und Weise mit dem Elia mitfühlen können. Und heute Morgen werden wir nicht auf die spezifischen Fälle eingehen. Wir werden ein bisschen, auf einer anderen Ebene bleiben, auf der Ebene von der inneren Dürre und von der Wüste.
Aber wenn du unter so Symptomen leidest, wie du es da beschrieben siehst, dann will ich dir Mut machen, die Symptome ernst zu nehmen und dir Hilfe zu suchen. Es ist mega wichtig, ein Gespräch mit dem Hausarzt oder mit einer psychologischen Fachperson kann helfen, erste Schritte zu machen in so einen Gesundungsprozess hinein. Wir werden uns heute Morgen auf dieser Ebene bewegen, wenn es dürr und wüst ist in unserem Leben, vielleicht auch in unserem Glauben. Wie wir schon zu Beginn von dem Jahr in einer Predigt aus der Serie «Erfrischt durch die Wüste» gehört haben, kann es manchmal unterschiedliche Gründe haben, warum unser Leben oder unser Glaube sich aktuell trocken anfühlt. Manchmal hat das mit den Umständen zu tun, ein Stückchen weit auch da in dem Fall. Manchmal aber ist es auch eine Erfahrung von der inneren Wüste, von der inneren Dürre, wenn das Leben oder der Glaube so harzig und trocken sind. Der Johannes vom Kreuz, ein Mystiker, ein Christlicher, nennt die Erfahrung die dunkle Nacht der Seele. Und der Pete Scazzero, ein amerikanischer Pastor, schreibt in seinem Buch «Glaubensriesen, Seelenzwerge» über die Erfahrung von der Wand. Und beide beschreiben eine ähnliche Erfahrung. Sie reden von einer Phase, wo die gewohnten Formen vom Glauben auseinanderbrechen. Wo Gottes Gegenwart nicht mehr gleich erlebt wird wie vorher. Und wo das, was früher einem getragen hat, zum Beispiel klare Antworten oder emotionale Gewissheiten oder geistliche Routinen, ihre Selbstverständlichkeit verlieren. Es entsteht eine tiefe innere Leere, vielleicht das Gefühl vom Unsichersein oder nicht mehr wissen, manchmal sogar so ein Glaubensdunkel, ein geistliches Dunkel, wo man auch mit Anstrengungen, mit Gottesdienstbesuch, mit vielleicht Gebet oder was man auch immer macht, nicht kann überwinden. Und sie beide, der Johannes vom Kreuz, aber auch der Pete Scazzero, beschreiben das aber nicht als eine Phase vom Scheitern, sondern als einen Moment, wo Gott manchmal auch bewusst seine Gegenwart zurücknimmt, damit unser Leben sich verändern kann und unseren Glauben mag reifen. Sie beschreiben es als einen Prozess von der Reinigung. Reinigung von unbewussten Sicherheiten, wo wir uns abstützen, die nicht Gott sind. Von selbstbezogenen Motiven, wo eben nicht mehr Gott im Zentrum steht, sondern das, was er mir gibt. Oder von unserem Gottesbild, wo wir uns innerlich zusammengeschustert haben. Wo Gott immer und immer wieder neu möchte sagen, hey, ich bin grösser und ich bin anders als das, was du bis jetzt gekannt hast. Vielleicht kennst du das auch aus deinem eigenen Leben, so Dürrezeiten oder aus dem Leben von Menschen in deinem Umfeld. So ein Moment, wo der Glaube sich trocken anfühlt. Leer. Dir bleiben die Erinnerungen an alte Zeiten, prägende Erfahrungen im Glauben, die Erinnerung an das unbändige Feuer und die Leidenschaft, die du gehabt hast. Vielleicht hast du Gebetserhörungen gehabt und Durchbrüche in deinem Leben, Wunder erlebt, Lebensveränderung. So richtig intensive Zeiten im Gebet, in der Small Group, im Gottesdienst. Aber aktuell ist die Luft einfach irgendwie draussen. Manchmal kommt das vor, ähnlich wie bei Elia, nach intensiven Glaubenserfahrungen. Wir haben in der Jugendarbeit von dem Nachcamp-Loch geredet. Oder man ist so intensiv miteinander unterwegs, man erlebt so viel und gerade nach so Erfahrungen, wie wenn man eine Woche zusammen unterwegs war oder Leute, die eine Jüngerschaftsschule gemacht haben, die im Glauben so Schritt gemacht haben, was richtig on fire sind, dass es nachher oft halt so Situationen gibt, wo das nicht einfach im Dauerhoch durchs Leben immer weitergeht. Ich kenne so Erfahrungen aus meinem eigenen Leben. Es hat immer wieder so Dürrezeiten gegeben, manchmal intensiver, manchmal weniger. Und eine von ihnen war rund um meinen 30. Geburtstag. Und damit ihr ein bisschen Kontext habt, falls ihr mich jetzt nicht so gut kennt, die Phase zwischen 20 und 30 war für mich enorm intensiv. Ich habe in dieser Zeit von meinem angestammten Beruf, den ich gelernt habe, beruflich gewechselt in Kiel, habe da angefangen zu arbeiten, habe geheiratet, habe nachher eine Ausbildung, Teilzeitausbildung, ein Studium angefangen, wo ich 60% Schule hatte, 50% weiter da in der Kirche geschafft habe. Wir haben dann unser erstes Kind bekommen in dieser Phase. Nach 4 Jahren habe ich die Ausbildung abgeschlossen. Wir haben unser zweites Kind bekommen. Wir haben gezügelt von Winterthur, wo ich aufgewachsen bin, in ein ländliches Dorf, wo ich fast niemanden gekannt habe. Ich bin von der vertrauten Welt der Jugendarbeit in den Erwachsenengottesdienst gewechselt und habe viele Beziehungen zurückgelassen, die ich vorher hatte. Mit 29 haben wir unser drittes Kind bekommen, das alles in knapp 10 Jahren.
Und mit in diese Phasen, in die intensive Phase, wo ich das Gefühl hatte, vieles auch fremdbestimmt war. Also ich habe irgendwie einfach gemacht, weil es hat ja alles irgendwie müssen erledigt werden. Es sind zusätzlich ein paar Feedbacks gekommen, die mich und meine Rolle als Pastor, meine Berufung ernsthaft hinterfragt haben. Und die mich tief getroffen haben, mit drin. Und so in dieser Phase war der Glaube für mich staubtrocken. Die Worship-Zeiten, die ich früher geliebt habe und wo mein Herz aufgegangen ist und aufgeblüht ist, die waren im besten Fall leer gewesen. Manchmal bin ich da gestanden in der ersten Reihe und es hat sich in mir der Magen umgedreht. Es war so unwohl da drinnen. Predigten, die ich aufgesogen habe, ich war wie ein Schwamm über Jahre hinweg, haben mir nichts mehr gesagt. Das ist so lebensfremd. Irgendwelches Blabla da vorne. Das Bibellesen, Gebetszeiten, sind einfach nur fromme Farce, hat sich so angefühlt. Ich habe es einfach nur gemacht, weil ich das Gefühl hatte, muss man ja als guter Christ, und das Pastor sowieso, gell, sollst ja. Aber das Gebet war mehr so, als würde man so eine Wunschliste oben runterrattern. Oder? Vor der Weihnachten hast du deine Punkte, die du machst. Und es sind viele Fragen offen in meinem Herzen und in meinem Leben drin. Vor allem so eine Frage, so, hat sich das wirklich gelohnt? Ich habe so viel investiert. Ich habe mein ganzes Leben dieser Kirche und dem Glauben verschenkt. Hat es gebracht? Was war der Return on Investment? Vielleicht kennst du ähnliche Gedanken. Vielleicht gehst du oft im Moment mit so einem Gefühl heim von der Leere. Vielleicht trauerst du auch den guten alten Zeiten an. Gemeinsam machen wir uns heute auf die Spurensuche, was die Geschichte von Elia uns könnte sagen in diese Situation hinein. Darum zurück zum Text. Der Elia ist geflüchtet vom Norden. Wir sehen das auf einer Karte. Der Karmel ist ganz im Norden von Israel und er ist geflüchtet in den Süden, so weit wie er konnte. Ich nehme an, vielleicht hat er motiviert, möglichst weit weg von der Isabel und möglichst weit von der Isabel ihrer Heimat und dem Baal weg, wo ja im Norden von Israel war, Phönizien, an den südlichsten Punkt. Beersheba ist die letzte Stadt in Israel, wo es noch gibt. Nachher geht es in die Wüste hinein. Er ist geflüchtet, vielleicht aber auch in Richtung Horeb. Der Horeb ist der Berg, wo das Volk, Sinai heisst er auch, den Bundesschluss hatte, wo Mose Gott begegnet ist, wo das Volk Gott begegnet ist und wo sie den Bund geschlossen haben. Und vielleicht hat der Elia zurückgewählt dort hin, weil er sich so eine Begegnung mit Gott wieder gewünscht hat. Und er ist dann eigentlich angekommen in diesem Beersheba. Vorher habe ich gesagt, Zahlen haben in der Bibel oft eine tiefere Bedeutung. Aber nicht nur Zahlen, sondern auch Ortschaften. Oft sind Ortschaften Punkte, wo Situationen passieren, die sich wiederholen und sollen uns daran erinnern. Und so habe ich nachgeschaut, was ist in Beersheba alles passiert. Und unter anderem ist es der Ort, wo beschrieben wird, dass Hagar hat müssen flüchten, wo sie Streit hatte mit der Sarah und sie weggeschickt worden ist. Es ist der Ort, wo sie mit ihrem Sohn war und wo es geheissen hat, dass sie ihn dort unter einem Busch zurückgelassen hat, ihren Knaben, und in der Wüste von Beersheba umhergeirrt ist. Und dann ist ihr ein Engel begegnet und hat ihr einen Ort gegeben, wo sie trinken konnte. Lustig oder spannend ist, das Wort, das für Diener steht beim Elia, ist das gleiche Wort, heisst Knabe. Also es ist das Bild, dass der Gott, wo der Hagar und dem Ismael dort in dieser Wüste begegnet ist, der Gott, der sich der Hagar vorgestellt hat als El Roi, der Gott, der mich sieht, der Gott ist, der auch Elia da will begegnen, in der Dunkelheit. Es ist spannend, das erste Mal in der Geschichte von Elia lesen wir nicht, dass Gott ihn geschickt hat. Die Flucht vor der Isabel, die Angst, die ihn da hat, das war nicht ein Auftrag von Gott. Ich glaube, es ist der Elia und seine Seele und seine Angst, die ihn getrieben hat, die ihn flüchten lassen hat, die sein Vertrauen in den Boden sinken lassen hat. Aber Gott kümmert sich. Gott lässt ihn nicht im Stich. Und Gott dient und begegnet ihm dort an dem Ort, in der Dürre, in der Wüste, unter dem Strauch, wo er sich angelegt hat. Es heisst dann nämlich dort, dann legt er sich hin und schlief unter dem Strauch ein. Doch plötzlich berührte ihn ein Engel und sagte zu ihm, steh auf und iss. Er blickte sich um und sah ein Stück auf heißen Steinen gebackenes Brot und einen Krug Wasser, der bei seinem Kopf stehen. Als er aß und trank, und er legte sich wieder hin.
Da kam der Engel des Herrn zum zweiten Mal, berührte ihn und sagte, steh auf und iss, denn vor dir liegt eine lange Reise. Da erhob er sich, aß und trank, und das Essen gab ihm genug Kraft, um 40 Tage und Nächte bis zum Berg Gottes, dem Horeb, zu wandern. Gott kümmert sich, der Gott, der sieht, kümmert sich um den Elia auf verschiedene Art und Weise, wie wir da werden sehen. Und die erste Ebene ist die körperliche Ebene, die Grundbedürfnisse, die er da versorgt bekommt, bevor Gott mit ihm redet. Bevor sie die Situation analysieren, bevor Gott sich ihm zeigt, dient er ihm einfach. Er lässt ihn ausruhen, er lässt ihn zur Ruhe kommen. Manchmal brauchen wir Menschen Situationen, wo die Dürre in unserem Leben innen ist. Einfach Erholung und Ruhe und aufdanken können. Vielleicht auch auf körperliche Art und Weise. Mir ist das in den Sinn gekommen, das Gebet, das Vaterunser, wo Jesus sagt, wir beten, unser tägliches Brot gib uns heute. Es ist eine Ebene von unserem Leben, dass die Grundbedürfnisse von uns gestillt werden. Und es ist eine Ebene, wo Gott auch uns möchte versorgen, wo er den Elia auch immer wieder neu versorgt hat. Ausruhen, trinken, nicht mehr müssen, nicht mehr machen, nicht mehr tun, sondern dürfen sein. Wie wichtig kann das sein, gerade auch in unserem Glauben hinein. Wegzukommen von diesen Ritual, hier an den Ort, wo Gott uns auch aufdanken lässt und zu neuen Kräften kommen lässt. Also er hat ihn auf dieser körperlichen Ebene versorgt. Aber nicht nur auf der körperlichen Ebene, sondern auch auf der seelischen Ebene. Wir lesen nämlich weiter im Vers 9, dass, wo er dann aufgestanden ist und weitergegangen ist, dass er eben zu dem Berg gekommen ist nach diesen 40 Tagen. Und dort fand er eine Höhle, in der er die Nacht verbrachte. Doch der Herr sprach zu ihm, was tust du hier, Elia? Elia antwortete, ich habe dem Herrn, Gott dem Allmächtigen, von ganzem Herzen gedient. Denn die Israeliten haben ihren Bund mit dir gebrochen, deine Altäre niedergerissen und deine Propheten getötet. Ich allein bin übrig geblieben. Und jetzt wollen sie auch mich umbringen. Hast du dich auch schon gefragt, wieso das Gott den Elia fragt, was machst du da? Als ob Gott nicht gewusst hätte, was der Elia will. Gott weiß alles. Also er muss ja nicht fragen, Elia, was machst du da? Weil Gott weiß es, Gott weiß alles. Gott kennt unser Herz, Gott kennt unsere Gedanken, Gott kennt unsere Sehnsucht, Wünsche, unsere Ängste. Er weiß alles. Die Bibel macht das mega klar. Mir ist die Szene in den Sinn gekommen im Garten Eden, wo Gott Adam und Eva ruft und sagt, Adam, wo bist du? Als ob Gott nicht gewusst hätte, wo das der Adam ist. Elia, was machst du da? Als ob Gott nicht schon wüsste. Ich glaube, es geht um etwas anderes. Es geht um die Ebene der Seele. Es geht darum, dass der Elia selber ausdrücken kann, was ihn beschäftigt. Dass er seine Gedanken, seine Gefühle, seine Emotionen, das Wirrwarr in seinem Inneren kann verbalisieren. Wir wissen aus der Psychologie, wie wichtig das ist, dass Menschen ihre Emotionen und ihre Gedanken ausdrücken können. Wie wichtig das ist, dass wir gehört werden, dass wir verstanden und wahrgenommen werden. Dass Gott nicht einfach da drüber fräset und die 7 Lösungsvorschläge bringt, die Elia jetzt alle machen können, sondern zuallererst Raum schafft, Zeit gibt, dass der Elia sich ausdrücken darf. Der Elia hört sich vielleicht auch selber sagen, was ihn beschäftigt. Wie oft hilft uns das in unserem Leben? Es ist eine Ebene der Seelsorge, wo Gott da am Elia dient. Der Pete Scazzaro, den ich vorher gesagt habe, beschreibt die Erfahrung an dieser Wand, wie er es nennt, als eine Reise nach innen. Also eine Auseinandersetzung eben genau mit dem. Mit den eigenen Gedanken, mit den eigenen Emotionen, mit dem Gottesbild, das man hat. Er sagt, so Dürrezeiten, so Wüstenzeiten, wo der Glaube sich trocken anfühlt, wo es irgendwie nicht mehr einfach läuft und funktioniert, können Momente sein, wo Gott uns einlädt, uns, unser Gottesbild, unsere Emotionen, unsere Bedürftigkeit auch nochmal neu wahrzunehmen und auszudrücken vor ihm. Man beschäftigt sich mit Emotionen, mit der eigenen Geschichte, mit Glaubensüberzeugungen, mit der Identität. Also Gott sorgt für den Elia körperlich, seelisch und auch geistlich. Da sprach der Herr zu ihm, geh hinaus, stell dich auf den Berg vor dem Herrn
und der Herr wird vorübergehen. Zuerst kam ein heftiger Sturm, der die Berge teilte und die Felsen zerschlug vor dem Herrn her. Doch der Herr war nicht im Sturm. Nach dem Sturm bebte die Erde, doch der Herr war nicht im Erdbeben. Und nach dem Erdbeben kam ein Feuer, doch der Herr war nicht im Feuer. Und danach, nach dem Feuer, ertönte ein leises Säuseln. Gott kümmert sich um alle Ebenen von unseren Bedürfnissen, die körperliche, die seelische und auch die geistliche. Mit dem meine ich, das, was unseren Glauben betrifft und unser Miteinander, unsere Beziehung mit Gott. Ich will gerade noch mal auf den Text zurückkommen, einen kleinen Einschub möchte ich noch machen. Die ganzheitliche Fürsorge, da ist mir die Heilsarmee in den Sinn gekommen. Die Heilsarmee hat das Motto gehabt, ich weiß nicht, wie aktiv das sie es heute noch haben, aber lang ist das gewesen, Suppe, Seife, Seelenheil. Kennt ihr das? Suppe, Seife, Seelenheil. Und sie sind der Überzeugung gewesen, dass man manchmal den Menschen zuerst muss körperlich dienen. Zuerst muss seelisch dienen, bevor sie offen und parat sind, um sich mit dem Glauben auseinanderzusetzen. Oder mir ist die Geschichte von der Quellenaufstiftung in den Sinn gekommen, wo wir uns über Jahre hinweg als Kirche und viele von euch, die da rein sind, um Menschen gekümmert haben. Für Menschen Rahmen geboten haben, dass sie können gesunden an Leib, Seele und eben auch an Geist. Also ich glaube, dass Gott auf diesen verschiedenen Ebenen, wo alle zu unserem Leben dazugehören, uns möchte dienen. Zurück dazu, zu dieser Geschichte. Auch da ist mir etwas in den Sinn gekommen. Ja, Horeb, Sinai, Ortschaften haben eine Bedeutung. Und die Geschichten sind ganz offensichtlich parallel zueinander gebaut. Die Erfahrung, die Elia hat, liest sich fast genau gleich wie die Erfahrung, die der Mose hatte, als er auf dem Berg Sinai war. Wo der Mose Gott gebetet hat und gesagt, ich möchte dir begegnen, ich möchte dich sehen. Gott sagt ihm, du kannst mich nicht sehen, ich bin so heilig, aber ich kann an dir vorüberziehen. Und es heisst, Gott stellt den Mose in so eine Spalte hinein. Der Elia ist in einer Höhle. Ist es der gleiche Ort? Eine ähnliche Erfahrung? Ich weiß es nicht. Aber es wird uns eindeutig zeigen, der Elia ist wie der Mose. Von Mose heisst, dass einmal einer wird kommen, nach dem Mose, der wahre Prophet. Der Elia, ist er der wahre Prophet? Jesus, wir wissen es, ist der wahre Prophet. Er begegnet dem Mose und dem Elia auf dem Berg von der Verklärung. Anderes Thema, nur eine kleine Side-Note, aber ihr seht, es hat eine Bedeutung, es hat eine Linie. Wenn wir so Sachen, so Geschichten nebeneinander haben, dann gilt es immer, sich zu überlegen, was ist ähnlich oder gleich, was ist aber auch anders. Und es gibt da einen grossen Unterschied im Vergleich zu der Geschichte von Mose. Gott begegnet dem Mose und dem Volk am Sinai mächtig. Er begegnet ihnen im Erdbeben. Er begegnet im Sturm, heisst, der vorbeigezogen ist. Das Feuer, das vom Himmel kommt. Intensive Erfahrungen. Und es ist mega wichtig zum Festhalten, das sind in der Bibel für Erdbeben, Sturm, immer und immer wieder, auch wo der Tempel eingeweiht wird, immer und immer wieder, wo das Volk durch die Wüste durchzieht, es sind immer wieder Formen, wie Gott sich zeigt. Also es liegt nicht an der Form, dass Gott sich spektakulär nicht zeigen wird. Er macht das. Aber beim Elia macht er es auf eine andere Art und Weise. Er überrascht. Manchmal in der Dürrezeit, in der Wüstenzeit begegnet uns Gott nicht mehr spektakulär. Es sind vielleicht nicht die grossen Wunder, die wir schon kennt haben. Nicht die grossen Sachen, die passieren, nicht die spektakulären Sachen. Sondern Gott lässt uns das aushalten. Manchmal auch erdauern, auch durchstehen. Und zeigt sich im leisen Säuseln. Das leislige Säuseln heisst still im Unterschied zum Sturm. Es ist das Gegenteil vom Sturm in der Bibel. Der Sturm, das leislige Säuseln. Säuseln, habe ich nachgeschaut, ist das gleiche Wort wie mager. Mager. Die Begegnung mit Gott ist mager. Wie bei den Kühen in dieser Vision, die der Pharao hatte, in der Geschichte von Josef. Mager. Wo bist du auf der Suche nach emotional spektakulären und wuchtigen Begegnungen mit Gott? Muss Gott sich so zeigen, dass du an ihn glaubst? Suchst du den Geber hinter den Gaben? Oder die Gaben, Zeichen, Wunder, Emotionen, Gefühle? Nochmal, Gott zeigt sich auch so. Habe ich auch erlebt. Unglaubliche Sachen. Unerklärbare Sachen. Aber Gott lässt sich nicht reduzieren aufs Spektakuläre. Er ist nicht ein Elektroautomat. Oder? Wo man oben reinlassen kann und dann kommt unten der Energy Drink raus, den man sich so gern wünschte.
Die Erfahrung von der dunklen Nacht, von der Seele, von der Wand ist eine Erfahrung, die unsere Motive hinterfragt und die uns von falschen Erwartungen reinigen möchte und uns wieder zurückführen wird, von der Gabe zum Geber, zu Gott, der dahinter steht. Okay, wir müssen dranbleiben. Ich sage es euch, es hat noch so viel da drin. Wir lesen weiter. Als Elia es hörte, zog er seinen Mantel vors Gesicht, ging nach draußen, stellte sich in den Eingang der Höhle. Eine Stimme sprach: Hä? Was tust du hier, Elia? Also kein Fehler. Gott stellt nochmal genau die gleiche Frage. Lass es mal weiter. Er sagte: Ich habe dem Herrn Gott, dem Allmächtigen, von ganzem Herzen gedient, aber die Israeliten haben ihren Bund mit dir gebrochen, deine Altäre niedergerissen, deine Propheten umgebracht, ich allein bin übrig geblieben und jetzt wollen sie auch mich noch umbringen. Hä? Fällt etwas auf? Es ist Copy-Paste, genau das Gleiche. Der Elia hatte eine Begegnung mit Gott. Und was hat sich in seinem Leben verändert? Nichts. Der Elia ist kein umgedrehter Handschuh. Sein Leben oder seine Sicht auf sein eigenes Leben und sein Auftrag bleiben unverändert. Vielleicht zeigt sich gerade auch darin die Andersartigkeit von dieser Gotteserfahrung im Unterschied zum Spektakel, dass sie eben nicht offensichtlich sichtbare riesige Spuren hinterlässt. Gott räumt eben nicht einfach alle Hindernisse aus dem Weg, macht alle Umstände wieder anders, so im Stil von, als Belohnung für das, dass du jetzt durchgehalten hast, schenke ich dir jetzt gleich noch das, was du ursprünglich eigentlich gedacht hast. Manchmal in unserem Leben zeigt sich Gott komplett anders, als wir es erwartet haben. Und auch nach 7-mal beten oder nach 100-mal beten passiert vielleicht nicht das, was wir gedacht haben. Auch das gehört zu unserem Leben und zu unserem Glauben dazu. Auch da gibt es unzählige Beispiele. Mir ist in den Sinn gekommen, der Jakob, der mit Gott gerungen hat. Erinnert euch vielleicht an die Predigt von der Regula Knecht, an den Follow Jesus. Er hat gewunken nach dieser Begegnung und das Leben lang war er nicht mehr der gleiche wie vorher. Er hat eine Beeinträchtigung mitgetragen von dieser Begegnung mit Gott. Sie hat etwas gemacht mit ihm, aber anders, als er es gedacht hat. Oder der Paulus schreibt, dass er einen Stachel im Fleisch hatte, wo er gebetet hat, dass Gott ihm das wegnimmt, aber es ist so weitergegangen. Für den Elia ist sein Leben weitergegangen nach dieser schwierigen Erfahrung und er ist nicht mehr der gleiche wie vorher. Aber Gott hat ihn so brauchen, wie er ist. Kommen wir zum letzten Abschnitt. Da sprach der Herr zu ihm: Geh zurück auf den Weg, den du gekommen bist durch die Wüste nach Damaskus. Denn wenn du dort bist, salbe Hazael zum König von Aram, salbe Jehu zum König von Israel und salbe Elisa, den Sohn Schaphats aus Abel Mehola, an deiner Stelle zum Propheten. Der Horeb ist der Ort der Gottesbegegnung, der Ort der Berufung, der Ort, wo Gott am Elia einen neuen Auftrag wieder gibt. Er braucht ihn weiterhin. Mächtig, aber auf eine neue Art und Weise. Und auch da wieder sehe ich einen Link zu der Begegnung mit dem Mose. Weil der Berg Sinai, der Berg Horeb, ist nicht nur der Ort gewesen, wo das Volk den Bund geschlossen hat und wo Gott am Mose vorbeizogen ist. Es ist auch der Ort der Gottesbegegnung und der Berufung von Mose. Der gleiche Ort, wo er, der Mose, als Schaf führt, in seiner Wüste, von seinem Leben, in seiner 40-jährigen Trockenzeit im Glauben, Gott begegnet ist an dem brennenden Dornbusch. Es ist der gleiche Ort, wo der Gott Jahwe sich vorstellt, weil der Mose sagt, was soll ich sagen, wer mich schickt? Und Gott sagt, ich bin Jahwe. Und vielleicht schließt sich da der Kreis im Leben von Elia wieder. Mein Gott ist Jahwe. Ja, Elia kommt in seinem Namen hinein, in dieser Berufung hinein, einen neuen Auftrag über. Aber einen anderen Auftrag. Jetzt ist es nicht mehr er, der im Mittelpunkt steht. Jetzt macht nicht mehr er die grossen Spektakel, 1 gegen 900, das grosse Feuer vom Himmel, sondern sein neuer Auftrag ist, dass aus seinem Leben aus etwas weiterfließt in andere. Und manchmal passiert das auch in unserem Leben hinein, dass Gott uns einen neuen Auftrag gibt, wo vielleicht das wegkommt von unseren grossen Zeichen hin zu, dass wir andere Menschen, dass unser Leben
andere Menschen segnet. Dass unser Leben anderen Menschen einen Auftrag weitergeben kann, eine Ermutigung kann sein, ein Zuspruch kann sein. Dass unser Dienst, unser eigenes Leben überdauert und pflanzt wird in andere Leute. Je älter das man wird in der Tendenz, desto mehr ist es auch dran, in so eine Rolle hineinzukommen, andere zu befähigen. Bevor wir uns Zeit nehmen, um uns Gedanken zu machen, was das für unser persönliches Leben könnte bedeuten, ganz kurz zum Schluss. Vielleicht haben die einen oder anderen sich gewünscht zu wissen, was passiert ist in meinem Leben in dieser Dürrezeit. Es war nicht die erste und nicht die letzte Dürrezeit gewesen. Und es gibt immer wieder so einen Moment, wo der Glaube sich verändert. Wo die Leidenschaft vielleicht anders wird, als ich es gekannt habe. Ein paar Sachen habe ich mitgenommen. Es ist nicht immer so spektakulär. Der Glaube ist oft in meinem Leben unspektakulär. Gelernt habe ich, manchmal muss man aushalten. Irgendwann kommt es wieder anders. So Dürrezeiten, dranbleiben bei Gott. Und da hat mir das Lied geholfen. Es liegt Kraft in dem Warten auf den Herrn. Ich durfte offen werden, Gott auf neue Art und Weise zu begegnen. Zum Beispiel in der Stille und nicht im Machen. Habe ich vorher nicht können. Unmöglich gewesen. Stille ist für mich alles. Aber sicher nicht Begegnung mit Gott gewesen. Manchmal führt uns Gott an so Orte an, dass wir neue Begegnungsformen lernen. Unspektakulär. Für mich persönlich Begegnungen, die nicht mit dem Output zu tun haben, nicht mit meinem Dienst, oder? Mit dem guten Gefühl oder mit grossen Zeichen und Wunder, sondern mit mir als Person, als Mensch. Ich musste lernen zu akzeptieren, dass auch wenn Gott Sachen und Wunder heilen kann in unserem Leben, dass man nicht einfach wieder die alte Person ist. Vielleicht ist das auch gut. Vielleicht ist es manchmal gar nicht so schlecht und so schlimm, dass man ein bisschen hinkt im Glauben. Wisst ihr, wie ich meine? Sondern vielleicht die grosse Leidenschaft und das Feuer, das man hatte, nicht mehr auf die gleiche Art und Weise wieder zurückgewinnt. Der Glaube wächst trotzdem. Es gibt neue Formen, neue Arten. Manchmal muss man mit eigenen Begrenzungen leben lernen und merken, ich bin angewiesen auf Gott, immer wieder neu. Und ich darf auch immer wieder neue Berufungen entdecken. Immer wieder neue Orte, wo mein Leben ein Segen kann sein für andere Menschen. So will ich beten. Vater, ich danke dir für die Bibel, für die Geschichten und Texte. Und sie sind so tief und so reich, dass man graben können. Und wie will man das in einer halben Stunde ihnen auch nur so halbwegs machen? Ich habe so viel gesagt und ich bitte dich, dass das bei den Menschen ankommen darf, Heiliger Geist, was für jedes Einzelne da ist. Ich will zuallererst für die beten, die in der dunklen Nacht stecken. Und mit dem Elia mitfühlen können, dass du das Licht in ihrem Leben bist und ihnen begegnen tust, dort, wo sie sind. Wir wollen beten für Mut, um sich Hilfe zu suchen. Man fühlt sich so allein. Der Elia hat gesagt, ich bin der Einzige noch, obwohl es noch 7000 andere gegeben hat, aber er hat nur noch sich gesehen. Und wir wollen dir zurufen, als Kirche, als Gemeinschaft, du bist nicht allein. Such dir Hilfe. Ich bete für die unter uns, die in einer geistlichen Türe hinein sind, die das Gefühl haben, der Glaube ist trocken. Es ist nicht mehr so wie früher. Herr, dass du ihnen neu begegnest. Dass du auch ihnen den Mut gibst und vor allem die Kraft gibst zum Ausharren und Aushalten. Es liegt Kraft in dem Warten, in dem Harren auf den Herrn. Irgendwann zeigt sich Gott wieder. Vielleicht anders, vielleicht unspektakulär. Prüf dir zu, gib nicht auf. Bleib dran. Bleib offen. Und mach nicht andere Leute verantwortlich für etwas, was Gott nur dir geben kann. Und wir beten für die da drin sind, die vielleicht sich im Moment gut fühlen, das Gefühl haben, im Glauben läuft und die Energie haben, dass du ihr Leben kannst brauchen, dass sie ein Segen sein für uns alle, die wir da sind und für Menschen außerhalb von unseren Kirchenmauern. Dass du ihnen einen Ruf auf ihr Leben leist, dass sie weitergehen können und dein Segen weitergeben. Amen. Danke fürs Reinschauen bei dieser Predigt. Schreib uns doch in die Kommentare, was dich heute inspiriert hat. Als Kirche wünschen wir uns, dass das Leben zum Blühen kommt und Menschen Begegnungen mit Gott haben.
Wenn du Fragen oder Gebetsanliegen hast, dann melde dich unbedingt bei uns. Gib doch einen Daumen hoch und abonniere unseren Kanal, damit du in Zukunft nichts verpassen wirst. Wir sind dir dankbar, wenn du uns finanziell unterstützt. Du kannst das machen, indem du den QR-Code scannst oder auf den Button klickst. Cool, bist du heute dabei gewesen.